Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Plays Super Hostile Map. Wir machen jetzt da mal auf. Gehen mal schauen, wo da noch überall Zeug rumfleucht. Blöcke habe ich parat. So. Wir das nämlich gerade ausknocken. Hat nur Vorteile. Wie sieht es dort aus? Oh, ein Irrgarten voller Zombies. Probieren wir es da durch. Da geht's runter. Oh Lord, okay. Jemand nur ein Skelett. Was ist da dort? Altarraum. Oh, ein Creeper. Chest. Cookies! Sand! Gravel! Bookshelves! Cobwebs! Glas! Woodstairs und Holz! Sehr schön! Lapis, wie könnten wir auch mitnehmen da? So, und darum ist wahrscheinlich auch der Creeper verbrannt gewesen vorher. Ja, ich meine mir da ein bisschen Lapis zusammen. Und wir sehen uns nachher grad wieder. So. Ich habe mir aus diesen Strings und so haben wir noch ein Bett gecraftet und hoffe eigentlich, dass ich da irgendwo kann den Spawn setzen kann. Genau. Sehr schön. Dann alles Wichtige wieder in die Kiste zurück. So. Einfach aus Sicherheit. Ich glaube nicht, dass es dort noch etwas hat, oder? Ist Dead End, oder? Ah, da hinten könnte es noch etwas haben. Ich muss jetzt sowieso bald raus nochmal Pickel holen. Weil, ja, er geht jetzt nicht kaputt und mit Holz. Naja, muss nicht unbedingt sein. Ist alles voll Spinnen da. He? So, euch sperre ich mal aus. Pretty dark. Lass mich doch meine Mauern richten, du Gesicht. Nein. Ja, das ist sehr riskant, was ich da mache. So. Aber wir haben mal ein bisschen Ruhe. Und können jetzt uns da die einzelnen Räume vornehmen. Spinnenraum. Sonst nichts, okay. Ja, geht ganz zu. Ich hätte ja die andere Fackel können mitnehmen, aber auch nicht. Okay, auch nicht. Nein. So. Da ist auch wieder Dead End. Ich glaub, da ist auch nichts. Jupp, okay, alles klar. In dem Fall geht's runter. Ja, genau da. Ja, da hat's Mobs. Wirklich? Gibt's das? Geh weg, ich will einen Block setzen. Ah, nicht da oben. Ihr Gesichter, ihr. Lass mich einfach nicht runter. Also, lass mich doch runter, wenn ihr mich fressen wollt. Tier. Ihr Tier, ihr. Gut. Okay. Okay. So, Leute, ich hole mir geschwind neue Pickel und so, tu mal ein bisschen anfangen, Sachen zurückzutragen. Wir sind uns gerade wieder da. So, ich habe gerade die ganze Base zurück müssen. Haben wir jetzt halt noch Cobblestone und Sticks und alles Mögliche hergebracht. Ich glaub, das war sogar da gewesen. Ich hätte gar nicht zurück müssen. Ja gut, ich habe noch 3 Chickens gehabt, also haben wir auch noch mehr geholt von denen. Ja, das Problem ist, jetzt ist grad Nacht. Und ich habe kein Bett da. Bruh. Ich weiss nicht, was ich mache. Ich glaube, ich warte einfach wieder. Ah, ich warte doch nicht. Ich kann auch jetzt zu meinem kleinen Häuschen, das ist nicht allzu weit weg. Oder wisst ihr was, komm, wir rennen grad direkt zu der Pyramide. Die ist nämlich grad, also grad ein Stückchen da geradeaus. Dort vorne kommen nämlich schon die Hügel. Die zweite Reihe ist es. Jetzt müssen wir schauen, dass wir da irgendwie geschickt raufkommen. Ja. Oh. Hä? Du lebst noch? Ja, stimmt, ich habe keinen Tötungssound gehört. Schon das erste Bulle fressen gesehen, darum bin ich noch Bulle holen. Dort ist die Reihe, wo wir drüber müssen, sehr wahrscheinlich. Brrr. Nacht bei so vielen Mobs, ja, dort ist sie ja. Ah, Creeper. Nein, Creeper. Creeper sind das Übelste, vor allem einfach, weil sie so riesige Lava-Dinger können oben runterfallen lassen. So Lavagruben öffnen. Ah. Oh Lord, oh Lord. Tower up, Derp Tower. Oh. Sicher 4, 5 gewesen, hey. Oh. Wieso machst du kein Zombie-Geräusch, Zombie? Puh. Okay, darum rennt man nicht in einer Wüste um in der Nacht. Genau darum. Ich mach's nie mehr, ich sag's euch. Puh. Nein, Skelett. Oh. Ja, hättest du nicht damit gerechnet, hä? So. Habe ich meine Männlichkeit können beweisen? Irgendetwas abrühren? Nein, müssen wir nicht. Wir können gerade runtergehen. Diamantstiefel sind immer noch schön heil. Das gefällt mir gut. Sehr gut. Ja, ihr du. Dann machen wir wieder dieselbe Taktik. Warum Frontalangriff und sterben, wenn man es so machen kann? Zuerst alles ein bisschen ausleuchten. Ich könnte eigentlich noch mehr Glowstone von dort oben holen, hä? Das wäre jetzt nicht mal so unpraktisch. Was ist da los? Ja, gell. Aha. Also wenn das schon die Wolle ist, dann vermisse ich die Fleecebox. Ah, eben, gell. Okay, Dead End, würde ich sagen. Gehen wir da weiter. Ja, so ist es recht cool. Das habe ich eben auch gesehen, als ich die Videos verfolgt habe von anderen Let's Player. Und immer nur bis dort, bis ich gemerkt habe, oh, ja, der geht dort, wo ich noch nicht war, da habe ich abgeschaltet und einen anderen angefangen zu schauen. Und so kommt man verschiedene Strategien über. Es ist recht cool. Jetzt würde ich gerne mal von oben runter schauen. Aha. Fehler, Fehler. Grosser Fehler. Hätte ich nicht sollen machen. Ja, man kann es durch die Mauern durchschlagen, wenn es richtig steht. Gut, machen wir da noch einen neuen Weg. Ich muss. Dort vorne komme ich nicht mehr durch, dort steht ein Creeper. Jetzt ist da, glaub ich, auch eins raufgegangen. He? Da gehen wir gerade das Guckloch machen. Obsidian. Au. Gehen wir noch eins weiter, aber da können wir ihnen Bein schnetzeln. Aber ich sehe keinen Spawner, gar nicht. Ah du. Ah du. Was willst denn du? So, weiter schauen. Da ist genug. Ich will einfach überleben, Leute. Ich will jetzt da nicht gross rumsterben und meine 10 Level will ich auch nicht gern verlieren. Sally! Oh, das hat, glaube ich, einen Record gegeben. Ich glaube, das hat gerade das Skelett getötet. Nicht? Doch, natürlich. Geben wir die. Far! Nice! Meine Lieblingsplatte. So, da ist... Nein, ich kann euch aussperren. Ja gut. 2 werde ich noch fertig. Jetzt hoffen, dass nicht ein Creeper da ums Eck kommt. Und ja, natürlich kommt einer. Komm ein bisschen näher. Blöder Creeper. So, ich brauche ein Licht da rein. Ui, jetzt bin ich verschrocken. Ja, komm näher, dass du dich schnetzeln kannst. Ja, da wage ich mich wieder mal führen. Creeper. Mhm. Okay, ich glaub, das war sinnlos gewesen, aber ich habe ja nicht gesehen, was da hinten ist. Okay. Ah, das ist einfach ein Rundgang. Okay. Alles klar. Wo müssen wir dann durch? Das habe ich noch nicht herausgefunden. Wow. Irgendwo muss es noch einen Weg geben. Irgendwo. So. Okay. Ich hoffe, ihr habt das Flugzeug nicht gerade gehört, das da durch ist. Und wieder weg. Okay. Also, wo sind wir gsi? Da. Hä? Creepers hocken da dort hinten. Ist mir recht. Dort hinten. Ah, Fehler gewesen. Ich hab gedacht, es langt. Dann machen wir rasch zu. Sehr schön, danke. Nein, du nicht. Du darfst viel fressen. Oh. Ich verstehe jetzt nicht, warum der noch explodiert ist, aber ja. So, schön Raum für Raum. Oh, da geht's noch weiter runter. Okay. Das ist ein grosser Dungeon, hä? Geil. Ist da etwas hinten dran? Unten dran? Ah, aha. Egal. Gehen wir das andere Räumchen anschauen. Schön, schön. Wow! Geil! Aber ich sage euch, das ist so eine gute Waffe. Das ist so genial. Ich freue mich. Okay, gehen wir runter. Nein! Nein! Oh. Seht ihr, was ich meine? Genial. Einfach nur genial. Oh, Scheiße. Nein, nein. Nein. Ganz ruhig, nicht panisch. Keine panischen Moves machen. Als erstes brauche ich wieder meinen Fluchtweg. Ah, was mache ich? Irgendwelche Kabis fabrizieren da. Okay. Ah, ich muss wieder die Seite durch. Aha, Scheibe, hä? Fiese wächst du. Fiese. Hahaha. Ja, aber geh mal da oben durch. Gehen wir halt oben durch. Seht ihr, was ich meine mit geilen Waffen? Hä? Habe ich kein Glowstone mehr? Hä? Schade, schade, schade. Oh Mann, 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 Mann. Brauch mal da Licht in dieser ganzen Geschichte. Licht! Herrlich, oder? Herrlich. Einfach nur geil. So, Skelett, wo bist du? Dort. So, wie komme ich dort füre? Das ist die grosse Frage. Ja, kommen die ruhig daher, das ist okay. Ups! Ja, das ist aber recht kritisch da, wenn sie auf den Creeper schiessen, dann sind wir am Arsch. Ah, wie machen wir weiter bloß? Wieder oben durch, hä? Das war auch sehr riskant gewesen, aber ich musste. Ich muss irgendwie dort rüberkommen. Irgendwie. Das möglichst schnell, weil es spawnen immer mehr Mobs, oder? Logischerweise. Je länger ich da bin. Los, los, los. Alles weiter runter. Okay. Oh. Ah, okay, der Helm. Los, Spinne, holen. Ah, lasst mich da anzünden. So. Oh Mann, wird das schlimm. Oh, mal eine. Mal eine. Elende Skeletinios. Ja, mal ist eine angemessene Anzahl an Spinnen da. Auf jeden Fall. Geh mal weg. Also gerade da unten dran ist der Spawner. Irgendwie muss ich dort herkommen. Ich weiss nur noch nicht wie. Ja. So. Okay, nice. Und ich muss leider wieder zurück. Ich habe meinen Pickel, der ist fast kaputt. Und ich werde dann auch gerade ein bisschen Stein mitnehmen da rein, in die Base. Plus, ich sollte neue Rüstung haben. Jetzt habe ich mich gerade verirrt. Hey. Ah, okay, alles klar. Es ist nämlich Nacht draussen und ich wollte ein Bett suchen, habe mich voll verirrt. Ich müsste jetzt eine ganze Base zurück wegen Leder. Auf das habe ich keine Lust. Jetzt gehen wir halt einfach nur mit den Diamantstiefeln rein. Gut, ja. Wir sehen uns dort wieder. Oh, schau mal. Dort ist eine Kiste oben drauf. Die habe ich gar noch nicht gesehen. Ich werde mir auch noch Glowstone holen jetzt vom Dach dann. Nice. Es geht nämlich fast kaputt. Zucker. Federn kann ich brauchen, aber den Rest brauche ich nicht. Schaut mal das an! Okay, da habe ich mich. Ja, geil. Ich nehme es jetzt mal mit, auch wenn es mir nichts bringt. Das ist so geil. Der erste, ich habe gedacht, ja, jetzt fangen wir mal von oben an. Zack, Hidden Chest, voll genial. Haha. Also irgendwie hat es da wieder hure viele Mobs und ich weiß nicht, wieso. Habe ich irgendwo eine Türen aufgemacht, wo sie rauskommen? Ich habe die nicht angeschaut, oder? Okay. Puh. Nein. Okay, toll. Ja, immerhin bin ich gerade da. Da bin ich Diamantaxt. Aber was läuft? Von wo kommen die jetzt auf einmal wieder? Ja, ich will mich da ausrüsten. Wir sehen uns wieder. Ich habe gerade noch einen Raum entdeckt, wo von mir noch nicht erkundet worden ist. Yeah! Diamantenschaufel. Nice. Okay, gehen wir wieder weiter runter. Wo ist es sich durchgegangen? Da. Okay. Da sind wir wieder. Da sind wir wieder. Hä? Ah, okay. Gesichter. Ich habe schon ein bisschen Angst, wenn ich jetzt das so mache, aber das Skelett ist, glaube ich, gerade beschäftigt. Ach, oh, da geht's noch weiter runter. Hallo? Ihr Skelett sind bitte noch ein bisschen länger beschäftigt, dass ich da ein bisschen rüberwieseln kann. Zumindest zum den zerstören. Oh ja, Creeper, ja. Oh. Ich habe leider meinen Bogen verloren. Der ist vorher irgendwie explodiert. Das heisst, wir könnten entweder mit Spinnenseide farmen oder halt gleich einfach so weitermachen. Komm, gehen wir da durch. Es hat ja da noch mehr Spawners. Ich kämpfe da immer noch mit den Spawner. Da denkt ihr, wollt das auch sehen. Es ist ja wirklich verdammt viel zu tun. Und ohne Bogen macht's die Sache nicht einfacher. Also jetzt muss da irgendjemand einen Glowstone an die Wand herbringen. Also wisst ihr was, ich mache es auch so. Das Überkommen zu den weiteren Spawners. Es hat nämlich noch dort einen im Eck und in der anderen Ecke auch. Wo ist er? Ah, ich sehe ihn leider noch nicht. Und da haben wir noch zwei weitere Löcher im Boden gesehen. Also, ich weiss nicht, ob der Dungeon schon bald fertig wird sein. Darum habe ich das letzte Mal eben auch den Part so wieder mitten drin müssen beenden. Und jedes bisschen Licht ist gut. Jedes bisschen Licht tut die Spawnrate verringern. Da ist er ja. Können wir mal schauen, Spinnen. Okay. Ich glaube, so sollten wir ankommen. Yep. Sehr schön. Einer weniger. Warte jetzt mal, wie können wir das machen, dass ich da kann Mobs verbrennen kann? Warte, jetzt machen wir da zwei her. Und da muss ich wieder eins zumachen, weil sonst kommen die Spinnen rauf. Genau so. Gang runter, mach jemand anderen Platz. Kommen wir durch. Können wir verbrennen. Das ist lässig. Schön warm. Okay. Jetzt gehen wir auf die andere Seite. Da noch ein bisschen brennen. Ah, ich komme nicht runter. So, das Skelett ist auf jeden Fall weg. Aha. Oh. Ah, wisst ihr was? Das ist die Wolle. Behaltet Licht da. Yes! Okay, ich hab gedacht, wenn ich... Was hat sich dort in den Löchern unten noch? Nimmt mich jetzt also schon noch Wunder. Einen Blick runterwerfen tun wir sicher noch. Geh weg. Ah, Lava. Hopp. Okay, gut. Da können wir raus. So, ich gehe zurück. Wir sehen uns dann grad dort wieder. He? Ah, ja. Schön. Gut, ich habe da noch jenes Zeug zurückgebracht. Jenes Zeug, das ich noch nicht Bock habe zum Sortieren. Aber gleich muss. Also wartet, Werkzeug und Bögen weiss ich woher. Das tue ich nicht sortieren. So, es ist übrigens schon die zweite Diamantschaufel, die wir haben. Das finde ich perfekt. Mega viel Eisenwerkzeug haben wir auch. So. Genug Bögen fürs Leben lang. Okay, liebe Leute, wir sehen uns das nächste Mal. Ich muss da vorher noch, im Part vorher habe ich eben beendet und dann habe ich gleich nicht beendet und wir sehen uns einfach das nächste Mal. Peace!